Das Phantasialand hat seine Themenwelten in den letzten Jahren kontinuierlich ausgebaut. Und das nicht nur durch neue Attraktionen, sondern auch durch unzählige Details, die das Erlebnis weiter verdichten und einen noch mehr in ferne Welten eintauchen lassen. So auch wieder in diesem Jahr. Daher zeige ich euch in diesem Video 5 neue Details, die es seit diesem Jahr im Phantasialand zu entdecken gibt. Viel Spaß dabei! Und damit herzlich willkommen zu Theme Park Details and Stories. Hier werden Freizeitparks nicht oberflächlich dargestellt, sondern im Detail. Wenn du magst, was du hier siehst, abonniere doch gerne den Kanal, lasse ein Like oder einen Kommentar hier. Nummer 5. Die Themenwelt Berlin wird wirklich jedes Jahr schöner, sei es durch neu gestrichene Gebäude oder neue Thematisierungselemente an den Fassaden. Neu in diesem Jahr ist diese goldene Statue. Sie befindet sich in der Nähe des Pferdekarussells vor den Häuserfassaden von Bolles Riesenrad. Und sie erinnert an die Berliner Siegessäule. Nummer 4. Auch im Food-Bereich weiß das Phantasialand ja bekanntermaßen zu überzeugen. Und auch hier gibt es in diesem Jahr einige Neuheiten, sei es bei den Snacks, bei den Restaurants oder in den Cafés. Eine ziemlich coole Neuheit, und ja, ich würde das jetzt auch einmal weit gefasst als Detail bezeichnen, sind die New York Croissants bei Lillys Café. Dieses Blätterteiggebäck ist im weitesten Sinne ein Croissant, das aber in diesem Fall gerollt und in verschiedenen Geschmacksrichtungen gefüllt ist. Es wird in 2 verschiedenen Größen angeboten und bei der größeren Variante empfiehlt es sich auf jeden Fall, dass man sich das New York Croissant teilt. Nummer 3. In der afrikanischen Themenwelt ist in den letzten Jahren am meisten passiert. Hier wurde nicht nur der Adventure Trail eröffnet, sondern auch der gesamte Themenbereich durch neue Wege und Pfade ergänzt, sowie viele kleine Thematisierungselemente hinzugefügt. Neu in diesem Jahr ist dieser Kletterpfad für die Kleinsten. Das Mompits Monkey Depot. Und die Themenwelt hat Richtung Mexiko ein richtiges Eingangstor erhalten. Dieses ist Afrika-typisch bis ins kleinste Detail mit Holzschnitzereien verziert. Nummer 2. Die größte Neuheit in diesem Jahr ist Avoras. Auf einem riesigen Vogel können die kleinen und großen Gäste nicht nur dem Himmel entgegenklettern. Das Klettererlebnis hat zudem viele interaktive Gimmicks. Eines davon befindet sich ganz oben. So bringt man beispielsweise den Vogel zum laut Fauchen und er speit sogar Wasser aus dem Schnabel.
Herunter geht es übrigens am einfachsten mit einer der Röhrenrutschen. Nummer 1. Der Arkadengang zwischen den Themenwelten Berlin und Mexiko war schon immer ein Garant für tolle Geschmackserlebnisse, sei es bei herzhaften Focaccia oder süßen Churros. Jeder kommt hier auf seine Kosten. Doch der Gang hatte schon immer ein Problem. Er gehörte weder richtig zu Berlin noch zu Mexiko. Ihm fehlte immer eine eigene Identität. Dieses Problem hat man jetzt gelöst, indem man den Gang in sich geschlossen hat. Damit gehören die Snacks nun eindeutig zu Mexiko. Und die geschickt eingesetzte Thematisierung sorgt gleichzeitig für Größe. Dadurch, dass die zu Berlin geschlossene Wand im Arkadengang mit Fenstern und Türen wie eine Häuserfassade thematisiert ist, wirkt es so, als würde Mexiko hinter der Fassade noch weitergehen. Und das, obwohl sich hinter der Fassade direkt die Themenwelt Berlin befindet. Hier zeigt das Phantasialand wieder einmal, wie gut man eine eher kleine Fläche optisch so viel größer aussehen lassen kann. Das waren 5 neue Details, die mir in diesem Jahr im Phantasialand aufgefallen sind. Habt ihr noch weitere Details dieses Jahr im Park gefunden? Dann schreibt eure Details doch gerne in die Kommentare.